Cyberport präsentiert die HyperX Alloy FPS Gaming Tastatur mit Cherry MX. Neben einem leistungsstarken PC benötigen Gamer auch das passende Zubehör. Gaming-Tastaturen sollten dabei vor allem eine präzise Reaktion bieten. Die HyperX Alloy verfügt über ein minimalistisches Design und ist speziell für First-Person-Shooter geeignet. Dank der kompakten Bauweise haben Sie auf Ihrem Schreibtisch genug Platz für den Einsatz Ihrer Gaming-Maus. Aufgrund des Stahlrahmens ist die Tastatur zudem sehr robust. Die HyperX-Tastatur ist mit mechanischen Cherry MX Red-Tasten ausgestattet. Die Gold-Crosspoint-Kontakte treffen dabei exakt aufeinander und sorgen damit für höchste Präzision beim Zocken. Weiterhin reinigen sich die Kontakte selbst, was Reaktionsverzögerung durch Staub oder Schmutz verhindert. Dank der kompletten N-Key-Rollover-Funktionalität erkennt die HyperX Alloy beliebig viele gleichzeitig gedrückte Tasten. Die Tastatur bietet außerdem 6 LED-Modi sowie 5 Helligkeitsstufen für dynamische Lichteffekte und den Einsatz im Dunkeln. Mithilfe der farbigen sowie strukturierten Tastenkappen markieren Sie die wichtigsten Gaming-Tasten und sorgen für ein besseres Spielgefühl. Für den mobilen Einsatz legt HyperX eine praktische Netztasche bei, in die Sie Tastatur und abnehmbares USB-Kabel bequem und sicher verstauen können. Höchste Präzision beim Zocken mit der HyperX Alloy FPS Gaming Tastatur mit Cherry MX.